Hallo und herzlich willkommen zurück bei der F1 2022 Co-op Season in der zweiten Wüstenstadt direkt nacheinander. Wir befinden uns in Saudi-Arabien, Jeddah Corniche Circuit. Wir hoffen mal, dass nicht irgendwelche Öldepots in die Luft gehen. Weißt du, den Gag haben wir schon beim ersten Saudi-Araber, Alter, das erste Saudi-Araber, Alter, ich kann es nicht sagen, das erste Saudi-Araber. Erste Saudi-Arabien-Rennen gebraucht, beim zweiten und jetzt schon wieder. Es ist einfach Ja, den werden wir noch ein paar Mal hören. Also, ja, wir kommen nicht drum herum. Wir kommen auch nicht drum herum, dass wir absolute Fahrtalente sind und letztes Rennen DNF und 19. geworden sind. Also technisch gesehen zwei DNF. Aber das ist gut gewesen. Schöner Slide über Dings. Nein, über die Ziellinie gerettet, ja. Über die Ziellinie gerettet, genau. Ja. Es ist ja so, wir haben beide privat ein bisschen gespielt in der Zwischenzeit. Wir haben das Handling ein bisschen besser draussen. Ich habe ein gutes Gefühl, ich fühle mich sehr wohl mit den neuen Autos und ihrem Handling, muss ich echt sagen. Und freue mich wirklich, ich habe huere Bock drauf. Und ja, hast du noch irgendetwas anzufügen? Nein. Let's go! Let's go! Hallo und herzlich willkommen zurück im Qualifying. Wir haben ein wirklich sehr erfolgreiches Training hinter uns. Ich fühle mich extrem wohl mit dem Auto auf dieser Strecke. Ich weiß auch nicht, an was es liegt, aber ich habe ein Setup runtergeladen, glaube vom Pizza Driver, wenn es mich nicht täuscht. Ah nein, eben nicht. Ein ganz neuer, den wir bis jetzt beide noch nicht gekannt haben. Und bin wirklich mega zufrieden. Gute Pace drauf gehabt. Zwar ein, zwei Spins angelegt, aber das ist nichts im Rahmen des Unkontrollierbaren von dem her. Also ich habe da gute Hoffnungen auf ein gutes Rennen und ich weiß nicht, wie es jetzt bei dir aus, Casalinho? Ja, also mal schauen, wo ich jetzt lande im Qualifying. Ich bin komischerweise auf Mediums besser unterwegs gewesen als auf Softs. Ah, das ist schon so etwas. Er hat Mediums und Hards können auswählen, ich kann nur Softs. Ja, hure weird, ey. Keine Ahnung, ob das Game einfach buggt oder weiß nicht, was es sollte sein. Jedenfalls bin ich fast noch in Hamilton reingefahren beim Rausfahren da, Unsafe Release. Und ja, mal schauen, wie es jetzt so wird im Qualifying. Also, man merkt schon halt, oh ja, bremst doch noch mehr ab. Weißt du, er will mich in der Box, also Pit Exit wollte mich vorbeiladen, Hamilton, oder? What the fuck? Aber kein Damage jetzt, oder? Ja, einfach ich bin ich mir reingefahren, aber nein, glaub's nicht. Das ist aber gut, wenn richtig T-Bone ist, fährt er gerade rein, dann ist aber kein Damage. Ja, das ist mir schon aufgefallen. Aber was ich noch wollte sagen ist, man merkt halt einfach, dass der Williams ein bisschen schwer ist noch. Ich habe noch keine Updates können verbauen, weil die alle fehlgeschlagen sind. Die sollten eigentlich nach Saudi-Arabien kommen. Da hoffe ich, dass dann nachher eine Performance auch wieder ein bisschen mehr kommt. Weil mir ist aufgefallen, wenn dein Auto keine Aero-Performance hat und du ein, zwei Updates gemacht hast, fühlt sich das Auto eigentlich in der Regel schon ein bisschen besser an. Oh Gott, was ist da vorne? Guan Yu, bitte gehen wir aus dem Weg. Oder gehen wir fettes Slipstream, das ist natürlich auch geil. Wenn wir jetzt nicht in den Weg kommst am Ende? Hat das Slipstream gegeben? Ja, Mann. Ja, Immer noch, er ist auf der Fastlap, Alter. Jetzt komme ich nochmal über. Und dann noch richtig guten. Ehre. P2. 0,06 längs haben wir als der Leclerc. Oh no! Fuck! Ah. Ja, ich habe Understeer gehabt, Mann, des Todes. Ja, ich hab's schon gesehen, Alter. Ey, das hat Okay. That's it. That's it. Wow, das Snap. Schade, Alter, ich bin schon 14. bin ich drüber gewesen, aber das wäre, ja, also mit dem Cut muss ich ehrlich gesagt sagen, hätte ich mich auch nicht wohl gefühlt. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Considering the rest of the grid, we have Sainz, Perez, Shepard, And Hamilton. Russell, Tsunoda, Bottas, and Fernando Alonso. Ocon, Vettel, Lando Norris, and Magnussen. Ricciardo, Stroll, Alex Albon, and the real deal, Mick Schumacher and Guan Yu Zhou. It's almost time for those five red lights to go out then. Let's see who can prevail today. Anthony Davidson joins me once again. So, ja schön, hat es noch ein paar Penalties gegeben, bin ich noch ein bisschen zurückgerutscht. Schmecksi. Also sage ich jetzt also schmecksi. Auch nicht Nein dazu, würde ich mal behaupten. So, was haben wir da? Soft Mediums. Ich Alter, glaube nein, schon. Alter, ich will doch keine drei Stints machen. Also schlimm. Drei? Ja. Was hast du Race Strategy gemacht? Nein, ich habe sie nicht gemacht. Aha. Ah, moi habe sie gemacht, aber nicht komplett auf perfekt. Aber Dings, ich bin aus Versehen drauf gekommen, darum hat es so rausgekommen, weisst du. So Runde 6, nein, Runde 8 gehe ich auf Mediums und dann fahre ich den Rest auf Softs. Yalla, Habibi. Ich mache es umgekehrt. Ich mache zuerst Softs. Einfach wegen des Starts. Also mit Medium starten in dem Game ist echt, echt knarzig. Ja, aber starte ja von hinten. Weißt du, was ich meine? Verstehst du, was ich meine? Du verstehst, oder? Und ich fahre jetzt so schön chillig hinten nachher, auch wenn ich. Ah, jetzt kommt ja noch Formation Lap, hab ich schon wieder vergessen. Ja, du wirst definitiv schön chillig hinten nachher fahren. Ja. Und jetzt mache ich da einen fetten Wheelspin, dass meine Reifen gerade optimal. Sie sind zwar schon auf 90 Grad, what the fuck? Clutch bite is good. Ich möchte ein paar Wheelspin machen. Hä? Okay, that's not an ideal Hä? placement in your grid slot. Disqualifiziert? What? Wieso? Nein, bin ich nicht. Aber ich bin perfekt gestoppt und er hat mich. Na gut, vielleicht bin ich ein bisschen zu schräg gewesen, das könnte sein. Make sure we get a great Das war schräg gewesen jetzt gerade. Wow, guter Start gehabt. Ja, schlechter gehabt. Schön vorsichtig da, wird nicht wieder abgeräumt werden wie im Bahrain. Und P4. Oh, Verstappen und Sainz hure langsam. Runter von Straße! Oh, Alter, bin gehittet worden. Gehe jetzt schon mitgerammt. Oh mein Gott! Ja, Dirty Air darf man auch trotzdem nicht unterschätzen, auch wenn es besser geworden ist. Wie habe ich jetzt so kein Damage bekommen am Auto? What the fuck? Okay, the start was fine. Let's try and move forward. Oh mein Gott. Gott, die KI manchmal, wie die fighten. Das ist richtig gruselig. Ja, und also weißt, wenn sie wenigstens nur würden, so in die Corners rein Überholmanöver machen, die Sinn machen, aber das machen sie halt überhaupt nicht. Auf einmal ist so ein roter Pfeil links und dann denkst du, okay. Ja, so Guang Yu Zhou ist gerade fett in die Leitplanke gedonnert. Boah, sind die viel schneller als ich. What the fuck? Oh, Ah, es geht zwar. Also der Mick ist schon schneller als ich. Wobei, mit ERS bin ich etwa gleich schnell. Alter, schönes Switch-Over hat er gemacht, hat mich gerade überholt. Musst ihnen einfach die Türen zumachen. Nachher geht's, ey. Oh, Alter, er lenkt einfach in mich rein. Jetzt haben wir voll einen mitgegeben. Ich habe noch kein Damage, das Wunder. Ich habe so viele Berührungen schon gehabt. Auch mit der Leitplanke und so. Noch nichts. Kein Damage. Aber krass, Medium und am Start mit schwerem Auto ist schon noch kritisch, Alter. Ja, mit der Soft ist tiptop. Okay, DRS will be enabled this lap. If you Holy shit, ist der Alpha schnell. the car ahead and in the DRS zone. Was ist da passiert? Hat da einer Damage bekommen hinter mir? 29% habe ich noch. ERS, okay. Ich habe noch 52. Ja, aber es habe wirklich gerade müssen brauchen zum Fighten, gell? Ja, ich Aber fighte da schon auch, irgendjemand aber hinter mir hat Damage. Das ist richtig gut für mein Rennen. Ja, wieso ist der Elben da vorne so langsam? Ah ja, ah, das steht sich bis zu mir zurück. Lol. Gell? Weil ich jetzt dachte so, hä, der Albon sehe ich aber auch wieder hure gut. Aber gut, meine Mediums kommen jetzt so langsam. Fühlt sich wieder ein bisschen besser an. Ich weiß nicht, ob es der Perez ist oder der Hamilton. Also ich habe auf jeden Fall nichts gemacht. Aber es könnte der Hamilton sein. Ich glaube, der hat ein bisschen zu hart eingelenkt und sich den Frontflügel in den Arsch gefahren. Ja, eben KI macht viele Fehler da. Oder allgemein im Game. Oh! Yeah, boy. Das tut nicht gut. What? Yellow flag. Heck of an impact. Careful Let me know you're session. okay. What the hell? Oh, VSC. Damn! Ja, das sollte Safety Car Oh, sie stehen alle da! Sie stehen alle da! Let's go! Let's go! Ich Geh dran hab vorbei, durchgefahren. geh dran vorbei, ja. Be careful. Okay, there have been further incidents. Alter, das ist jetzt ganz. Also, das hab ich gar nicht gespürt. Ich bin auf einmal. Ich habe immer noch Plus Delta von 6 Abgedreht. Sekunden. Kann ich jetzt überholen? Gönnung! Hast du das gesehen? Jetzt habe ich Nein, aber Frontwind nicht. Ich Damage. bin noch nicht da gewesen. Der Ocon hat mich weggerammt. Ich habe Frontwind Damage bekommen. Shit. Ich bleibe aber draussen. Und es gibt Penalties. Da alle hintereinander. Jetzt Full Safety Car, hä? Mhm. Kannst du gerade den Flügel wechseln noch? Ja, ich bin durchgefahren. Nein, wieso? Weil ich nicht gedacht habe, dass es Full Safety Car wird Was, geben. sicher? Ja, jetzt hast du geschissen. Jetzt ist alles für nichts. Da. Schwere Es ist- Motorenproblem. Ja, Bei ich dir? habe Motorschaden, ich räuche. Nein, Alter, what the fuck? Ey, das gibt's doch nicht! Alter, ich bin ja fucking P6 und kriege einen Motorschaden über. Yo! Aber, ey- Da kannst du grad das ganze Qualifying noch reinschneiden. Alter, es ist aber auch aus dem Nichts rausgekommen. Es hat einfach plötzlich geheißen, ja, wir haben ein schweres Motorproblem. Ich schaue zurück, einfach Rauch. What the fuck? Ah, das ist mit Abstand die kürzeste Folge, die wir jemals Ja, aufgenommen vor haben. allem, du, DNF, Safety Car, Motorschaden. Gleiche Runde, Motorschaden. Ja gut, ja, dann würden wir mal sagen, was es war mit dem, ja, enttäuschenden Rennen. Also ich hätte jetzt gedacht, nach dieser Safety Car Phase oder wegen dieser Safety Car Phase hätte ich mir jetzt schon ein bisschen Hoffnungen gehabt oder ein bisschen, ja, ein bisschen Chancen ausgerechnet. Ja, es sind vor allem auch Aber- viele gewesen, die durchgefahren wären, gell? Also du hättest da schon Chance Alter. gehabt. Ich bin Noch von etwas zu Letzten auf P7 vorgefahren, ganz schnell, weil alle stehen geblieben sind dort. Wegen Stell dir. dir noch vor, du hättest pittet, dann wärst du vielleicht auf P9 oder so rausgekommen. Und vor dir wären nochmal irgendwie fünf Autos gewesen, die hätten sollen pitten. Das Ding war eben gewesen, es war virtuell gewesen und der Safety Car an sich ist gekommen, wo ich an den Pits vorbei bin. Ja, das war. Und ich hatte Frontwing Damage nur gehabt, und weil ja Frontwing Damage ja nicht mehr so extrem ist, habe ich gedacht, so, ja, komm, ich ja gerade so gut draussen bleiben und Runde 8 dann einfach in die Pits gehen und Softs holen, weißt du. Aber ja, das ist nicht Eine. aufgegangen. Ja, Ah, egal. anyway. Ja gut, aber das war es mal gewesen mit der Episode von F1 22. Falls euch die Episode gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sind das nächste Mal wieder dabei, wenn es nach Australien geht. Wir hoffen mal natürlich, dass es nicht kommt regnen. Ja, aber der Wettergott spielt manchmal bei uns eben auch nicht so mit. Und hoffen wir mal, dass der Schübs noch ein gutes Resultat reinfährt und nicht immer DNS, weil das ist schon sein zweiter. Ja, das ist Katastrophe. Hey. Und ja, wie gesagt, das war's gewesen. Merci vielmals fürs Zuschauen und wir sehen uns in der nächsten Episode. Bis dann wünsche ich euch ein schönes Tag, macht's gut und ciao! Tschüss.